Der letzte Aufruf an die Polytheisten. Mit der Eroberung Mekkas wurde die Verwaltung der Stadt und der Kaaba von Muslimen übernommen. Und obwohl viele polytheistische arabische Stämme zum Islam konvertiert waren, waren noch Stämme übrig, die auf ihren heidnischen Glauben beharrten. Als die Pilgerfahrt im 9. Jahr der Hidschra 631 nach Christus Pflicht wurde, wusste der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam, dass auch die Polytheisten, die noch nicht zum Islam konvertiert waren, zum Pilgern kommen würden und einige von ihnen die Kaaba nackt umrunden würden, wie es ihr Brauch war, weshalb er in dem Jahr nicht persönlich zur Pilgerreise ging. Stattdessen ernannte er Abu Bakr zum Leiter der Pilgersaison. Kurz nachdem Abu Bakr mit 300 Pilgerkandidaten nach Mekka abreiste, wurden die ersten Verse der Sure at-Tawba bezüglich der zuvor mit den Polytheisten getroffenen Vereinbarung offenbart. Daraufhin sandte der Gesandte Allahs, sallallahu alaihi wasallam, Ali, einen seiner Familienmitglieder nach Mekka, damit er die Inhalte der offenbarten Verse, die eine Art Ultimatum an die Polytheisten darstellten, übermittelte. Ali holte die Karawane der Pilger auf dem Weg ein und schilderte die Situation. Während der Pilgerfahrt unter der Verwaltung Abu Bakrs durchgeführt wurde, rezitierte Ali in Mina die offenbarten Verse der Sura at-Tawba und stellte den Polytheisten das folgende 4-Punkte-Ultimatum. Erstens: Die Polytheisten werden nach diesem Jahr nicht mehr in die Nähe der Kaaba gelassen. Zweitens: Es ist ab sofort verboten, die Kaaba mit nacktem Körper zu umrunden. Drittens: Niemand außer den Muslimen wird das Paradies betreten können. Viertens: Frühere Abkommen werden nicht gebrochen, bis deren Frist abgelaufen ist. Nach Ablauf der Vereinbarung wird ihnen keine Sicherheit auf ihr Leben gewährt, es sei denn, sie konvertieren zum Islam. Dieses letzte Ultimatum, das der letzte Aufruf an die Polytheisten war, zeigte seine Wirkung. Obwohl am Anfang einige Stämme Einwände erhoben, wurden nach einer Weile alle polytheistischen Stämme zu Muslimen. Damit wurde der Götzendienst auf der arabischen Halbinsel vollständig beseitigt. In Übereinstimmung mit den vom Propheten Abraham und Ismael festgelegten Grundsätzen wurde die Kaaba nur für Gläubige des monotheistischen Glaubens zugänglich. Den 29. Vers von der Sura at-Tawba zugrunde legend, wurde den Nichtmuslimen, Andersgläubigen, insbesondere für das Volk des Buches, Juden und Christen, mit der Voraussetzung, die Dschizya, Steuern als Anerkennung des islamischen Staates zu zahlen, die Gewährleistung auf Sicherheit des Lebens und Eigentums sowie die Freiheit, die eigene Religion beizubehalten, eingeräumt, das ein grundlegendes islamisches Verständnis zu anderen arabisch-polytheistischen Stämmen. Außer den Ereignissen zwischen den Muslimen und den mekkanischen Polytheisten ereigneten sich auch Vorfälle mit den anderen polytheistischen Stämmen. Einige davon können wir wie folgt auflisten. Das Radschi-Ereignis. Einige Personen von den Stämmen des Adal und Qura kamen nach Medina zum Gesandten Allahs, sallallahu alaihi wasallam, und baten ihn, ihnen Botschafter zu entsenden, die ihren Stämmen den Islam lehrten. Der ehrenwerte Prophet, der diese Bitte positiv beurteilte, sandte eine Gruppe aus 10 Personen als Gelehrte. Als diese Delegation die Gewässer von Radschi erreichte, das dem Husayl-Stamm zwischen Mekka und Usfan gehörte, griff ein Trupp aus 100 Bewaffneten der Lihan-Söhne, eines Zweigs der Husayl-Stammes, sie an. Ihr Ziel war es, diese 10 Muslime gefangen zu nehmen und sie an die mekkanischen Polytheisten zu verkaufen. Von 10 Muslimen weigerten sich außer Hubayb Adi, Abdullah Tank und Said Desine sich zu ergeben, kämpften mit den Polytheisten und wurden zu Märtyrern. Die Söhne Lihans knebelten diese 3 Personen, die sie gefangen genommen hatten, und bewegten sich in Richtung Mekka. Abdullah Tank, der die schlechte Behandlung nicht ertrug, konnte sich unterwegs loslösen und kämpfte gegen die Polytheisten und wurde ebenfalls zum Märtyrer. Die Polytheisten brachten Hubayb und Said nach Mekka und verkauften sie an die Mekkaner, die ihre in Badr getöteten Verwandten rächen wollten. Nachdem sich diese beiden Gefährten eine Weile im Gefängnis eingesperrt hatten, brachten die mekkanischen Polytheisten sie zum Ort
Tan'im, der außerhalb der Stadt lag, wo sie diese an den Galgen hängend folterten und zum Märtyrer machten. Hubayb Abdi bat um Erlaubnis, 2 Raka-Gebet verrichten zu dürfen, bevor er getötet wurde, und beendete sie so schnell wie möglich, damit sie nicht sagten, er verlängerte das Gebet aus Angst vor dem Tod. Dieses Gebet, das er verrichtete, wurde im Laufe der Geschichte als eine islamische Tradition von den Muslimen praktiziert, die demonstrierten, zu Unrecht zum Tode verurteilt worden zu sein. Der Radschi-Vorfall wurde in Medina mit großer Trauer aufgenommen. Als Gegenreaktion, um Gleiches mit Gleichem zu vergelten, organisierte der Prophet sallallahu alaihi wasallam einen Feldzug gegen den Stamm der Ban Lihan mit einer Streitmacht von 200 Mann. Als die Lihan-Söhne vom Aufmarsch der islamischen Armee hörten, zogen sich diese in die Berge zurück, worauf der ehrenwerte Prophet nach 2 Tagen Aufenthalt in deren Land wieder nach Mekka abzog.